Hallo und herzlich willkommen zu unserer doch nicht letzten Folge Minecraft. Genau. Wenn ich letztes Mal aus Versehen gesagt habe. Und ich gehe jetzt grad mal raus. Okay, Hey, Achtung, jetzt Creeper. Weiss ich, wieso. Die Zombies, die machen. Wo Creeper? Ah nein, es war kein Creeper gewesen. Der Zombie hat jetzt gerade unser Feld kaputt gemacht. Liegt Er das ist, dort, er ist ja? drüber gelatscht und dann ist alles kaputt gegangen. Ist das bei uns auch so? Ich habe jetzt gerade die Dings nicht mehr dabei. Ja, ist bei uns auch so. Hast du alles kaputt gemacht? Ja, es sind noch zwei dort gewesen. Egal. Hey, zünd's doch an. Ist ja egal. Also gehen wir. Du verarschst Hey, jetzt das ist ein zwei. Ach, Creeper. gehen wir den umbringen? Im Wasser kann ich sowieso nicht so viel. Doch, er Nein, macht jetzt genau geh gleich nicht viel aus dem Schaden. Wasser raus. Ist doch egal, das ist nicht so schwierig. Du darfst nur nicht näher an die Kleinen gehen. So wie du es jetzt gerade machst. Ich check Ah, du das bist doch ein nicht. Holz. Ja, wenn du es nicht checkst, wieso machst du es denn? Wir dürfen nicht zu nahe aneinander gehen. Ich hab gemeint, Sonst ja, explodiert er ja. ich bin eben als Dynamitschwert, juhu. Ja. Dynamitschwert. Da unten hat es gerade Kohle. Also dafür habe ich da gerade noch Fleisch. Das können wir gerade essen. Dann habe ich wieder volles Leben. So. Also fast volles Leben. Oh, Spinneli. Die gehen wir jetzt gerade umbringen. Hast du ein Was? Eisenschwert? Nein. Ah, ich habe auch nicht. Ist gut. Oh, tust du dann noch das Zuckerrohr abbauen? Weil mich schießt das an, wenn du das die ganze Zeit machst. Wenn du, Was? Ja, bla, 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 Ich red ein bisschen Unsinn. Also ich sollte es machen, meinst Ja. Weil ich, von mir aus gesehen, bräuchte es gar nicht. Du? Ja, ich weiß halt auch nicht. Ah ja, nö, wir haben ja das Haus dann fertig. Dann braucht es jetzt noch eine Türe. Was, das Haus dort ist schon fertig? Ja, ich meine so. Aussen ist es mal fertig. Machen wir Türen mit Pistons, etwas. Aha, jetzt habe ich aber schon eine Türe gemacht. Ja und? Die können wir dann schon irgendwann brauchen. Und etwas anderes noch. Was? Wir brauchen einen Wow, dort hat es ja wieder zwei Creeper. Ich mach Was mal brauchen wir? den. Axt haben wir keine. Ja, ich mach mal einen Pisten. Oder zwei. Ich weiß nicht, wie du das hören musst, es schon du machen. Mach. Jetzt braucht man noch Eisen. Wo haben wir Eisen? Das habe ich gerade vorher gebraucht. Mach mal vier. Chills, chills. Ja, ich habe gar nichts gemacht. Eisen? Wo haben wir Eisen? Nein, Eisen! Nein! Ja, komm. Weltuntergang! Also. So, Oh, da haben wir auch noch drei Eisen im Ofen. Die können wir auch noch gerade rein tun. So. Oh, schau, da hast du natürlich, ich gebe sie dir schnell. Treffsicher, wie ich immer bin. Türen für was? Falsch. Eine Türe, die brauchen wir ja zum das Ding So. aufzutun. Ich habe jetzt mal vier Pistons gemacht. Da tönt es nach Zombie. Oh, da unten ist ein Creeper. Hehe. Und dort hat es auch einen Creeper. Ich gehe mal zu dem. Aber zu dem aber möchte ich jetzt nicht gehen, ich möchte ihn nur schlagen. Wenn der nicht immer so. Hast du Wow. ihn schon wieder zum Explodieren gebracht? Ich bin aber viel zu weit weg gewesen, dass er hätte können explodieren. Ich habe zwei Gunpowder bekommen. Das ist gut, das können wir mal brauchen. Für was Ja, kann man als das ist ein Gunpowder Skelett. benutzen? TNT. Ups. Aber sonst habe ich gemeint. Yeah. Oh, und der Elite Gamer ist auch gerade online. Ja und? Interessiert mich eigentlich jetzt nicht groß. Also ich kann wollte Holz. Also mal schauen, wie könnte man das machen? Am besten machen wir es so, dass wir. Wir könnten uns noch überlegen, ob wir vielleicht mal ein Let's Play Sieht Together sehr mit aus. ein bisschen mehr Personen würden machen. Mal Müssen Gäste wir mal einladen, schauen, ob oder das wie? Ja, oder vielleicht mal in einem anderen Server. Müssen wir mal schauen, ob sich das einrichten lässt. Vielleicht mal so eine Spezialfolge. Können wir mal machen. Zum Ich Beispiel könnte 10 Abonnenten Spezialfolge. Ja. Ja, ich bin gerade am Überlegen, wie ich das Haus machen. Irgendwie müssten wir die Türen Ich hasse so Bäume, die so komisch wachsen. verschieben. Ich muss halt besser mit dem Fly-Mod zurecht, ohne Fly-Mod zurecht haben, hä? Wie meinst du das jetzt wieder? Einfach so. Du musst besser ohne Flymod zurechtkommen. Ah, egal. Ich habe es sowieso nicht installiert. Ich schon. Ja, du musst das ja fast haben, sonst bringt das Ding gar nicht. Ja, schon. Genau, ich mache das jetzt so. Und dann Was denn? Tue ich da Pistons hin. Und dann ist es so eine Tür halt. Und jetzt habe ich natürlich wieder kein Redstone mitgenommen. Und einen Schalter könnte ich auch noch gerade machen. Oder zwei. Oder drei oder vier oder fünf. Ja, oder sechs. Ich möchte dann mal schauen, was die Pistons genau sind. Ich habe noch nicht so viel geschaut, was das genau ist. Mich informiert. Nein. Nein, wieso gehe ich jetzt aus dem Baum raus? Weil wahrscheinlich Blätter verschwunden sind. Ja, nein, ich habe genau die Blätter weggebaut unter mir. Das Holz. Redstone. Das ist verschwenderisch. Egal. Ja. So wird es auch gehen. Genau gleich gut. Oh Mann, ist das langsam. Am Ende sagt man dann nicht cheaten. Wieso meinst du? Schwöre ich jetzt da übers Wasser fliegen. Ja. Aber ja. Sonst kommt dann der Elite-Gamer wieder. Dann musst du nochmal übers Wasser laufen. Also jetzt mal schauen, zuerst überhaupt, ob das geht. Wenn ich jetzt da. Hallo Schwein. Also, vielleicht könnt ihr uns mal Vorschläge bringen, was wir für ein Texture Pack sollen haben. Jetzt bei 1.7.2. Punkt 2. Oh, jetzt haben wir natürlich kein Dings. Wir haben noch keins. Ich bin zwar selber eins am machen, aber ich finde, das ist ein bisschen komisch. Wir haben ein Problem. Ist Schwein. Wir haben Was? noch kein, wie sagt man? Wooden Planks. Nein. Slime Balls, genau. Braucht sie unbedingt? Es wird besser gehen. Aber man kann es auch nicht machen. Ah, das finde ich dumm. Egal. Mache ich jetzt das so. Und das so, so, so.